Dann Himmelsrand is widder Nacht, gell? Wie meistens. So, wir dann jetzt den Schrein lieren, weil mir grad do hinten sind. Pass auf, is Klingen. Do is schon was vorwärts gegangen. Wahrscheinlich nicht. Der sitzt immer noch rum. Ich war nie eine Söldnerin und habe meine Dienste. Es gibt da wohl leider ein Problem. Für mich selbst. Ein schwerwiegenderes. Ein Problem? Ich habe herausgefunden, wer der wahre Anführer der Graubärte ist. Er ist ein Drache. Und zwar nicht irgendeiner, sondern Alduins rechte Hand. Er ist für viele Gräueltaten verantwortlich, die damals im Drachenkrieg begangen wurden. Die Klingen jagen ihn seit Jahrhunderten, aber er wurde von den Graubärten und dann von den Kaisern beschützt. Um der Gerechtigkeit willen muss er für sein Verbrechen mit dem Leben bezahlen. Bis das geschehen ist, verhindert mein Schwur als Klinge leider, dass ich euch Hilfe anbiete. Paarthurnax. Interessantes Problem. Ich habe die Aufzeichnungen hier im Tempel der Himmelszuflucht gewälzt. Ein vergessener Schatz verlorenen Wissens. Aber das Wichtigste ist, dass die Klingen die Namen vieler getöteter Drachen aufgezeichnet haben. In Kombination mit Delphines Karte von Drachenfriedhöfen bin ich mir ziemlich sicher, dass ich einen der Drachen gefunden habe, die Alduin wieder zum Leben erweckt hat. Versteht ihr denn nicht? Die Namen der Drachen bestehen immer aus drei Wörtern der Macht. Schreie. Wenn ihr den Drachen mit der Stimme ruft, wird er euch hören, wo immer er sich auch aufhält. Er wird dazu nicht gezwungen, aber Drachen sind von Natur aus hochmütige Kreaturen und würden nie eine Herausforderung ablehnen. Insbesondere eure Stimme sollte diesen Drachen interessieren. Immerhin habt ihr Alduin besiegt. Ich halte es für höchst wahrscheinlich, dass er nicht widerstehen kann und eurem Ruf nachkommen wird. Die Drachen stehen auf mein Katzengejaule. Oh, in der Tat. Im Gegensatz zu den Graubärten bin ich kein Meister der Stimme. Aber es steht hier in dieser Schriftrolle geschrieben. Od Aving. Geflügelter Schneejäger, wenn ich das richtig verstehe. So, den Drachenruf kann ich. Alle drei auf einmal? Jawohl. Eine Falle stellen. Was? Habt ihr etwas gesagt? Sehr gut. Ja gut. Ja, Leute, nix schon, schön. Neloth, Paarthurnax. Töte Paarthurnax. Wo ist der? Am Hals der Welt. Warte mal. Muss ich jetzt mal aussehen zum Fliegen. Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf Tamriel. Ich glaube, da irren sie sich. Und dann haben wir ja immer noch das Problem mit Margath. Vielleicht sollte ich mich stellen, ha? Sag du dazu. Dann sparen wir die Kohle. Lassen wir die Spielchen. Spielchen? Ja doch. Was? Wir spielen. Du Guckel. Gebt einfach auf. Ihr habt euch euer eigenes Grab geschaffen. Levin, oder du. Also Levin, etwas mehr Einsatz, wenn ich bitten darf. Ja, pass auf, Mackert. Mehr in die Richtung. Ihr hättet mich auf dem Höhepunkt meiner Abenteurerkarriere erleben sollen. Ich war furchtlos und bin zu viele Risiken eingegangen. Aber genau darum ging es ja. Ich mag behaupten, einen Kopfgeldjäger darf ich nicht erwarten. Was ist da vorne los? Seid ihr Jäger? Also, meine Kartenbrüder. Das nicht doch. Der warme Sand von Elsweyr. Seid gegrüßt. Friede sei mit euch. Die Wege von Himmelsrand führen zu vielen Gefahren. Vorsicht, der möcht was. Bin schon fort. Da kommt er angeeiert, der Depp. So, wir fliegen jetzt nach Winterfeste, tät ich sagen. Geht grad nix. Alter Bruder, wenn du dich schleichst, dann kriegst du Ärger. Der wollte so. Mjoll, da schlagen. Den letzten Zeugen getötet. Was heißt das? Bei meiner Statistik, wie schaut denn aus da? Bescheiden, oder? 23.000. Winterfeste. So, da hätten wir zwei Missionen. Wir müssen konzentriert bleiben. Paralda, was möcht die? Ich kann euch weiter ausbilden, aber für das, was ihr mit diesem Wissen tut, übernehme ich keine Verantwortung. Jawohl. Es hat mir wirklich gefehlt, Werft einen Blick darauf. Reisen zu unternehmen. Die Weiten von Himmelsrand zu durchqueren, hat mein Und die hat ja jede Menge Kohle. Du Grundgütiger. Du, sag mal, Chefin, was kaufst denn du? Die kauft Schmuck, trifft die ganz gut. Bei über 10.000. Da kann die sich aus der Taschen ziehen. Eine Meisterrobe. Weg. Mir wurscht, haut aus. Passt schon. Also Chefin, war gut Geschäft. Ich arbeite an einem... Die genaue Natur meiner Forschung ist leider geheim. Ihr meint amtliche Angelegenheiten? Nun, nein, nein, nicht wirklich. Aber mir ist aufgefallen, dass ihr euch ziemlich gut macht. Mit euch geht es steil bergauf. Es mag ja nicht amtlich sein, aber es gibt da ein Projekt, an dem ich arbeite. Ich frage mich, ob ihr mir vielleicht damit helfen könntet. Also, wenn du zahlst, tu den Depp wie ich alles. Ja, nein. Nein, ich glaube nicht. Nicht jetzt. Es ist nur, ich weiß nicht, ob wirklich etwas daraus wird. Es ist bis jetzt alles sehr theoretisch, ihr versteht? Die Folgen sind aber äußerst faszinierend, glaube ich. Ich brauche einfach einige Ergebnisse aus meinen Experimenten, um meinen Verdacht zu bestätigen. Bringt mir einfach ein paar Dwemer-Zahnräder. Ich muss sie auf ihre Herstellungsmethoden untersuchen. 10 davon sollten reichen, um mir einen tieferen Einblick in ihre Herstellung zu geben. Mehr brauche ich nicht. Verstanden? Dwemer-Zahnräder? Oh Gott. 10 Fässer? Was jetzt? Dwemer-Zahnräder, oh Gott, sin die net schwer? Wobei, ich hab mein Diener. Do geht die schon. Ja, Mona, was geht denn do? Ist mit euch alles in Ordnung? Was ist hier drin geschehen? Aren? Das is Aren? Bei den Neun! Ist er dafür verantwortlich? Der Erzmagier tot? Da ist noch mehr. Es ist etwas mit Winterfeste geschehen. Sicher hängt es mit dem zusammen, was Ancano getan hat. Ihr müsst dorthin gehen und euch vergewissern, dass es sicher ist. Rasch jetzt, rasch! Ich suche Mirabelle. Wir werden versuchen, es aufzuhalten. Beschütze die Stadt Winterfeste. Wer auch immer das getan hat, das is Aren, der is hie. Er plündert en. Dieser Leichenfledderer. Was? Schadenbegrenzung. Komm gleich. Ja, da drin tobt immer noch die Hölle. Er beschwört die Kugel, gell? So, wir wollten noch zu dem Ork. Wo war denn der? Fallt des noch auf? Nee, oder? Is schon wurscht. Mann, der Savos Aren is tot. Kann mich austoben. Räum ab da. Juckt doch keine Sau mehr. Wo is jetzt? Drunter oder drum? Aha, da is er. Hier, Ork. Wie schaut denn aus? Wir hätten dieses Ding nie hierher bringen dürfen. Hätten, hätten. Wir hätten dieses Ding nie hierher bringen dürfen. Uraltes Falmerbuch. Ja und? Mag er des net? Dann gehn mer. Wenn er's net mag. Winterfeste beschützen. Bei ihm oder wie? Was ist los? Was ist dort drinnen geschehen? Das ist eine ziemliche Untertreibung. So etwas habe ich noch nie gesehen. Nun, ich schätze, wir können hier nicht einfach herumstehen. Wir sollten etwas tun. Arniel, bleibt wachsam. Wir sollten etwas tun. Wir dürfen nicht zulassen, dass den Leuten etwas passiert. Müssen wir das? Sie haben nicht einen Finger krumm gemacht, um uns zu helfen. Trottel, quatsch net. Geh mit. Die Leute sagen, Himmelsrand sei einer der gefährlichsten Orte auf Tamriel. In Winterfeste. Ich glaube, da irren sie sich. Es ist großartig und ich bin stolz, es meine Heimat nennen zu dürfen. Oh, na los. Hallo? Die Kreaturen, was ist das? Scheiß Geisterding, oder? Anomalien. Ich werde mich hier zurück. Also trifft doch nix, gell? Oh Gott. Das dauert ewig, bis die hie sind. Pass auf. Wir haben doch Magic. Sturmatronach. Klang dazu. Also, ohne sie. Haben die ja schon was geschafft? Ja, nicht, oder? Nummer 2. Ich werde euch umbringen. Wer bringt da wen um? Euer Ende ist nah. Da hab ich viere. Haben sie schon was geschafft? Ja, nicht, oder? Der fünfte. Der fix. Anomalie bleibt durch. Oh, dann haben wir noch eine. Haben die was? Seelenstein. Wobei, besser als gar nix. Es sieht so aus, als wären das alle. Kommt. Melde dich bei Mirabelle. Gehen wir. Wir bleiben hier. Geht zur Akademie zurück und sagt dort Bescheid, was hier vor sich geht. Ich habe vom Tod genug für drei Leben gesehen. Aber eines guten Kampfes werde ich nie überdrüssig. Was haltet ihr davon? Löwin, net quatschen. Wir müssen zu Mirabelle. Ich möcht en Bericht hieren. Lady Mirabelle, wo in die? 10 Fässer, so, wo do unne. Wird e bissel dauern mit seinem Fassel. Was geht? Das sind Lügen. Alles Lügen. Mir ist es egal, was sie euch gesagt hat. Es sind alles Lügen. Faralda, tut nicht so, als hätte sie nichts gesagt. Ich kenne sie. Ich weiß, was sie im Schilde führt. Was ich für ein Problem mit ihr habe, sie hat ein Problem mit mir. Sie fühlt sich durch mich bedroht. Durch mein Können als Zauberin. Durch meine Eleganz und Haltung. Durch mein überlegenes, gutes Aussehen. Aber sie wird mich nicht unterkriegen, oh nein. Das lasse ich einfach gar nicht an mich heran. Das will sie doch nur. Sie versucht, mein Selbstvertrauen zu untergraben und mich in Selbstzweifel zu stürzen. Nun, das wird nicht funktionieren, das sage ich euch. Mein Gott, diese Elfen. Also gut. Komm, wir gehen um. Lady Mirabelle. Wie schaut's do drinnen aus? Bist du planlos? Sie wirkt planlos. Nun, ist da draußen alles in Ordnung? Jetzt schon, gell? Ich wünschte, ich könnte dasselbe von uns sagen. Tolfdir und ich können versuchen, diese Angelegenheit geheim zu halten. Ihr müsst den Stab des Magnus in die Hand bekommen. Rasch! Euch wurde doch aufgetragen, ihn zu finden, nicht wahr? Wenn die Geschichten über den Stab wahr sind, wenn er wirklich eine ungeheure Macht in sich aufnehmen kann, dann können wir Ancano's Magie vielleicht durchbrechen. Was? Seid ihr sicher? Der Stab ist dort? Das kann kein Zufall sein. Savos, bevor er starb, er hat mir vor kurzem etwas gegeben. Er sagte, es sei aus Labyrinthion und ich würde schon wissen, was damit zu tun sei, wenn die Zeit gekommen ist. Dann glaube ich, dass das für euch gedacht war. Ich weiß nicht warum, aber für ihn hatte die Sache etwas ganz Persönliches. Und ich finde, ihr solltet dieses Amulett nehmen. Es hat Savos gehört, aber ich glaube, euch würde es jetzt am meisten nützen. Nehmt das und macht, dass ihr wegkommt. Bringt den Stab zurück, bevor Ancano noch die ganze Akademie um uns herum zum Einsturz bringt. Löwin, halt die Schnauze! Savos Arens Amulett. Aha. Der Stab des Magnus. Es gibt keine Erwartungen. Diese Akademie ist ein Ort, an dem man Magie ungehindert lernen und ausüben kann. Keine Erwartung? Dann geh ich. Wenn wir das nicht aufhalten können, was geschieht dann mit dem Rest von Himmelsrand? Ja, also gut. Labyrinthion. Und wenn ich mich recht entsinne, dann gibt's in Labyrinthion zwei Drachenpriester. Das is Neria. Ein böser Blick. Will mich umbringen, oder wie? Die Verzauberungsdienste gehören zu den wenigen Dingen. Sergius. Die hiesigen Nord können uns vielleicht nicht leiden, aber es scheint ihnen nichts auszumachen, dass wir... Verzauberung? Wie schaut's aus mit Unterricht? Hier seid ihr an der richtigen Stelle. Ich werde euch gerne unterrichten. Ach so. Ich mein, ich komm schon. Das war die Nummer mit dem Schrein, gell? Der Hexennebelhain. Die Skomaquelle, das hab ich immer noch net. Die Falle stellen. Oder zerlegen wir den Drachen. Sagt er dazu. Da die Blutschanze. Oder wir lossen uns eisperren im Markarth. Damit da hinten weitergeht. Sag du dazu. Das Bollwerk.